Ich stelle euch einmal das neue Lederreparaturset von Colorlock vor. Das heißt, wir packen es einmal zusammen aus und ich erkläre, was drin ist. Wir haben einmal das Komplettset für die Lederreparatur von Colorlock hier. Das heißt, wir fangen einfach genauso an, wie die Beschreibung es uns auch sagt. Die Beschreibung ist natürlich dabei. Das heißt, ihr könnt hier alle Schritte auch nochmal nachlesen. Wir fangen an mit der Reinigung. Die Reinigung fangen wir an mit Cleaner Mild. Das ist der Lederreiniger Mild, den habe ich auch in meinen Videos schon häufiger verwendet. Hierzu ist diese Pumpsprühflasche dabei, das heißt, ihr füllt den einfach um und dann könnt ihr den quasi damit auftragen. Also auf eure Bürste, euer Pad, wie auch immer, Mikrofasertuch, das bleibt euch frei. Zur Sicherheit, damit ihr euch den Reiniger und alle Produkte natürlich auch nicht auf die Haut schmiert, sind Handschuhe dabei, auch ganz wichtig. Ich trage auch immer welche bei meiner Arbeit, das seht ihr hier in meinen Videos. Kann ich nur empfehlen, das zu machen, sonst werden die Hände schnell schlecht. So, nach dem Reinigen können wir das Leder noch anschleifen. Das ist auch ein wichtiger Schritt. Erstens dient es dem Aufbauen und zweitens, wenn ihr ein älteres Lederlenkrad pflegt, dann habt ihr vielleicht schon den einen oder anderen Kratzer drin und den wollt ihr vorher dann natürlich noch entfernen. Entsprechend habt ihr hier einmal so ein Schleifpad dabei. Das ist quasi Schleifpapier auf weichem Kunststoff und damit könnt ihr wunderbar die Kontur des Lenkrads quasi langfahren. Denkt dran, nicht viel Druck, einfach wenig Druck, ein bisschen anschleifen. Danach muss natürlich der Schleifstaub auch wieder rauf, sonst können wir nichts färben. Wir wollen ja das Lenkrad färben. Dafür gibt es den, das ist schon der nächste Schritt. Dafür gibt es einmal den, was haben wir eigentlich noch? Achso. Dafür gibt es einmal den Entfetter, heißt jetzt Degreaser. Damit wird das Ganze quasi entfettet, das ist euer Entfetter. Dafür sind hier auch diese Viskosetücher dabei. Wenn ihr die ausbreitet, dann werden die ein bisschen größer. Also wirklich groß. Damit können wir was anfangen. Das heißt, wir haben wirklich alles dabei, was ihr braucht. Bräuchtet quasi nichts anderes mehr. So, wenn ihr das alles schön entfettet habt, dann können wir anfangen, können das Ganze färben. Dafür gibt es natürlich Lederfresh. Lederfresh, warum Lederfresh und nicht die normale Lederfarbe? Warum kein Topcoat? Max, du erklärst ja in deinen Videos Topcoat. In dem Produkt ist schon alles drin. Das ist Kodierung, Farbe und Topcoat in einem Produkt. Das ist ein Set für Endanwender, das heißt, es ist möglichst einfach für euch gehalten. Das heißt, ihr kriegt nicht 3 Produkte, sondern ihr habt einfach ein Produkt, tragt das auf. Alles schick. Zum Auftragen nehmt ihr diese kleinen Schwämmchen, tränkt die nicht allzu sehr, sondern immer nur ein bisschen, kann ich nur so empfehlen. Sonst läuft es euch sonst wohin und zu die Geschichten wollt ihr auch nicht trocknen. Wenn ihr genarbtes Leder habt, dann würde euch die ganze Farbe auch nur in die Narbung laufen und dann wäre die Narbung weniger sichtbar hinterher. Das wollen wir ja nicht. Also dünnen Auftrag, danach mit dem Föhn abtrocknen. Und dann kommen wir quasi zu den Schritten der Pflege und da habt ihr einmal die Möglichkeit hier mit dem Elefanten-Lederpflegefett das Ganze nachzupflegen, macht das aber erst 24 Stunden nach dem Lederfresh, also lasst das erstmal richtig trocknen, dann könnt ihr das auftragen, das lasst ihr dann auch nochmal am besten über Nacht eintrocknen, am nächsten Tag auspolieren, also auspolieren dann auch wieder mit so einem Viskosetuch und dann als letzten Schritt können wir hier die Lederversiegelung bzw. jetzt neu Leder Shield auftragen. Davon auch nur ein paar Tröpfchen hier auf so einen Schwamm drauf. Dann betupft ihr das Ganze, lasst das Ganze schön eintrocknen, ruhig auch noch mal über Nacht stehen. Ja, es dauert ein bisschen, aber färben dauert noch mal ein paar Tage. Wenn ihr ein vernünftiges Ergebnis haben wollt, lasst den Produkten ruhig die Zeit des Abtrocknens. Feuchte Produkte greifen sich dann schneller wieder ab. Vielleicht habt ihr gegebenenfalls sogar noch ein bisschen Produkt an der Hand. Aber zwischendurch immer mit dem Föhn alles schön abtrocknen. Dann seid ihr auf jeden Fall auf der Nummer sicher, dass, wenn ihr anfasst, dass ihr auf jeden Fall nicht in Farbe fasst. Ansonsten, wie gesagt, Handschuhe tragen. Alles ist in dem Set enthalten. Und viel Spaß beim Lenkradpflegen.